Ich bin seit 2003, 2004 hier fest verantwortlich für dieses Gelände. Also wir sind die Vermieter für die Festivalveranstalter, arbeiten aber auch in der gesamten Eventstrecke eng mit den Veranstaltern von Melt, von Splash zusammen. Und daher entwickeln wir auch in enger Zusammenarbeit gemeinsam die Strategie für diesen Standort, die ja aus zwei Elementen besteht. Zum einen den Bewahren des industriekulturellen Erbes, auch die touristische Nutzung dieses Erbes, das ist dann eher der Part, der ausschließlich Ferropolis steuert. Und die weitere Ertüchtigung als Location für diverse Veranstaltungsformate, das steuert zwar auch Ferropolis, da gibt es aber eine sehr enge Kooperation, weil es auch viele inhaltliche Überschneidungen gibt in den Zielen, beispielsweise mit dem Melt-Eco-Ansatz, der hier auf dem Melt-Festival ja auch gelebt wird von den Veranstaltern. Das ist eine Schlüsselfunktion für dieses Veranstaltungsgelände, das ergibt sich aus der Geschichte dieses Ortes. Das ist ein ehemaliger Braunkohletagebau. Was für uns ganz wichtig ist, Geschichte der Energieversorgung, der Ingenieurskunst, um Braunkohle aus dem Boden zu heben, verpflichtet uns natürlich im Bereich Energie besondere Akzente zu setzen. Deswegen sind wir jetzt seit einigen Jahren aktiv dabei, in Form von Zukunftswerkstätten und vielem anderen uns mit den Handlungsmöglichkeiten hier auf dem Gelände zu beschäftigen. Wir haben einen Energieverbrauch für einige Tage, der höher ist als der einer Kleinstadt, weil durch Musik und Licht und so weiter hier natürlich auch eine große Inszenierung stattfindet. Wir wollen ganz bewusst hier keine Sparbotschaften aussenden. Festivals an und für sich haben mit Sparen nichts zu tun. Man spart da auch nicht an eigener Energie, man spart da auch nicht an Vergnügen und auch die Künstler sollen an nichts sparen natürlich. Die sollen sich vollständig der Sache hergeben. Und insofern ist hier eigentlich die Botschaft nicht so sehr sparen, sondern eher die Aspekte Effizienz und vor allem technologische Möglichkeiten regenerativer Energien. Deswegen haben wir seit 2 Jahren eine große Solaranlage hier auf den Dächern, entwickeln im Moment im Rahmen eines Projektes Energie-Avantgarde-Region mit dem Bauhaus Dessau, mit dem Umweltbundesamt und weiteren Partnern auch regionale Strategien zur Energieversorgung. Wir haben zum Beispiel gerade eine intensive Diskussion über Speichermöglichkeiten hier auf dem Gelände. Das ist neben der reinen Solaranlage auf den Dächern die nächste konsequente Stufe. Wir beschäftigen uns auch mit Innovationen im Bereich Windenergie, können die aber bisher noch nicht zeigen, müssen da noch nach Umsetzungsmöglichkeiten suchen, versuchen da mit verschiedenen Unternehmen in Kooperation zu kommen oder bereiten das vor. Wir haben die Solaranlage vor 2 Jahren installiert, da sind die Preise für Module noch deutlich höher gewesen als in der Zwischenzeit. Sie sind aber natürlich auch gefedert oder auch künstlich sozusagen auf diesem Level gehalten worden durch das EEG, das Energieeinspeisegesetz. Wir speisen die Energie hier auch ein, ganz klassisch wie fast jeder andere auch. Dadurch rechnet sich letztlich diese Anlage selbst. Also wir konnten sie komplett mit einem ganz geringen Eigenanteil über eine Bank, die Umweltbank, finanziert bekommen. Insofern geht diese Rechnung für uns auf, aber es ist jetzt nicht so, dass damit große Gewinne erzielt werden. Das heißt, es ist ein bisschen beides. Es ist schon der feste Wille, das zu erproben und da zu sehen, das ist auch die technologische Zukunft und es wird auch preisliche Vorteile haben in der Zukunft. Wir haben uns angefangen mit dem ökologischen Fußabdruck eines solchen Festivals, das ist ja eine Kleinstadt auf Zeit, wenn man so will, zu beschäftigen, haben festgestellt, wo die Handlungsansätze sind, zum Beispiel der Bereich Mobilität. Anreise, Abreise hinterlässt den größten Teil des CO2-Fußabdrucks im gesamten Event-Industry-Bereich, aber speziell natürlich bei Konzerten und Festivals. Deswegen unter anderem der Ansatz hier beim Melt, mit dem Melt-Train zu arbeiten, also ein Teil der Gäste, einen geringen Teil, aber immerhin ein Teil der Gäste von Köln durch die gesamte Bundesrepublik Deutschland aufs Gelände zu fahren. Wir haben zum Glück noch alte Grubenbahngleise hier, können die also nutzen. Es ist zwar das gesamte Spektrum des Angebotes da, aber es ist inzwischen nicht nur beim Melt, auch bei anderen Festivals, wo man es vielleicht weniger vermuten würde, ein großes Angebot an vegetarischer Versorgung beispielsweise da. Es ist ein großes Angebot an biologisch erzeugter Versorgung hier. Und das wird auch durchaus sehr gut angenommen, trotz gewisser Preisunterschiede, die es da durchaus noch gibt in dem Bereich. Wir haben auch bisher keine Zertifizierung vorgenommen. Wir haben mit dem Umweltbundesamt das mal sehr lange diskutiert, nach welchem Standard, Blauer Engel, EMAS oder sowas, ließe sich ein solches Festival zertifizieren. Sind da bisher zu keiner für ein Festival typischen Lösung gekommen. Es ist ein bisschen einfacher, wenn man eine Veranstaltungshalle, eine Messehalle oder Ähnliches hat, die kann man sich ja inzwischen green labeln lassen. Ein Festival ist da einfach noch sehr, sehr viel komplexer in der Untersuchung des Fußabdruckes. Wir verstehen diesen Ort Ferropolis auch in guter Absicht als eine Art Showcase der Energiewende. Wir haben ja gesagt, die begehbare Energiewende. Insofern ist es hier eine Art Hotspot der mitteldeutschen Industrie- und Energiegeschichte. Und um diesen herum versuchen wir mit Ferropolis die Geschichte in die Zukunft hinein zu erzählen.